... ... ... ... Ich habe das Gefühl, als würde ein Kasten Bier geöffnet werden. Wir haben gerade mit sehr, sehr großem... Können wir das unterlassen bitte? Wir möchten versuchen, Bär zumindest in den ersten Minuten eine Chance zu geben und zu überzeugen. Wenn das dann nicht funktioniert, dann können Sie den Kasten weiter öffnen. Bis dann haben wir gedacht, Respekt den Deutschen und anderen Leuten gegenüber. Ich könnte auch ein Bier jetzt gebrauchen würden. Wie bist du denn? Nehmen wir einen. Ihr trinkt zu viel, ihr Engel. Okay, hi. Ich bin Ben, schön euch leider kennenzulernen. Jetzt ein Song heißt Harmony. Diese Song habe ich für meine Tochter geschrieben. Eine Tochter, die ich nicht habe. Ich habe gar keine Kinder. Aber wenn ich ein Kind habe, dann ist das ja schon mal erledigt. Ich weiß nicht. Ich bin ein Song. Ich bin ein Kind. Till the world is yours and mine to keep I will teach you all I can Fables of an aging man Ignore it or stand tall on your two feet Harmony, place your arms around me It never grows old Harmony, place your arms around me Never let go We'll share secrets, you and me Be all that you want to be Holding tight, but never holding back You'll forgive my foolish ways Not a game I've often played Show fight and hurt, but all the same Harmony, place your arms around me It never grows old Harmony, place your arms around me Never let go If someday you'll find me You'll find me You'll find me You'll find me If someday you're reality Only hope these words will be More than just the words of some old song Harmony, place your arms around me It never grows old Harmony, place your arms around me Never let go Harmony, place your arms around me Never let go Harmony, place your arms around me I have the privilege to play you another song und ich möchte einen wirklich, wirklich neuen probieren. Einen wirklich, wirklich, wirklich neuen. Dieser Song habe ich geschrieben vor ein paar Tagen und erst bis jetzt nur in meinem Schlafzimmer in meiner Küche gespielt. Und jetzt vor 500 von meinen engsten Freunden. Ja, nichts schief. Ich weiß, was ich jetzt kommt. Es wird teilweise wie in der Küche kommen. Das war's für heute. Das war's für heute. Das war's für heute. Das war's für heute. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Where he's running to, I don't think he knows. Isn't that the point of letting go? Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Where he's heading to, I don't think he knows. Isn't that the point of letting go? Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Wow Es wäre jetzt ungeschön wenn ihr alle hier mitsehen würdet an diesem Teil Man würde ein bisschen, äh, wenn der kaltische Anfang von den Song ein bisschen ausgleichen. Da gibt's auch gar keinen Text, das ist wo, oh, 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 was, glaube ich, auf deutsch, genau, das kann ich immer sehr prägen. Ich würde gerne einen Rekonding sagen. Oh-oh…os-oh… ge-a – Oh-oh, oh-oh… Ich werde es übersunching und darüber gehen. Oh-oh, oh-oh so-oh… Oh-oh, oh-oh-oh-oh, oh-oh-oh-oh-oh-oh! Oh-oh, oh-oh-oh-oh-oh, oh-oh-oh-oh-oh, oh-oh-oh-oh. Well, it's not there yet, oh, it's not there yet, oh, it's not there yet. Oh, it's not there yet.